Also, unter dem Motto, das Schaf ist brav, den heutigen Tag beginnt unter dem Motto, das Schaf ist brav, ja, das Schaf ist brav, das Schaf gibt Gas. Das ist das heutige Motto, ja, ja, komm jetzt, der Schaf ist brav, jetzt gehen die Schafe auf die Weite, die Weite Schafe, ins grüne Gras, das Gras ist grün, der Schaf ist hungrig. Jetzt entsteht das große Fressen, ja, ja, du musst auch noch auf die Frische Weite, weil du bist das Schaf. Ja, du musst auch auf die Frische Weite, die Schaf ist scheinbar. Ja, du musst auch auf die Frische Weite, dass die Schaf ist besser geworden sind und verschwindenbar. Vielen Dank.